Nee, warte, wir haben ja was verpasst. Egal. Im Frühling werden doch die Blätter gelb. Im Frühling werden? Nein, das schneit's. Ja, ihr müsst wissen, Also zumindest hier. Das Lied entstand in einem erzgebirgischen Frühling vor 3 oder 4 Jahren, ich weiß es nicht mehr genau. Wir hatten den Fellwechsel schon abgeschlossen und ja, der Frühling kam über die Berge mit Hagel, -5 Grad. Wir bekamen die Rotz und die Pestilenz. Und infolge des Fieberwahnes, also wir bekamen jeder 65 Grad Fieber, Mindestens. schruben wir... Vertrag. Nein. Komm, egal. Egal. Schrieben wir dieses Lied und wir müssen es jetzt spielen, ihr müsst hören. Auf Punkt gebracht.